Mensch, der Dicke, der nimmt uns die ganze Sonne weg. Wann wird der endlich mal reif und hart ab? Stimmt, du hast recht. Vielleicht können wir ein wenig ergehen, sodass er rot wird vor Wut, he? Oh ja, komm, mach mal. Hey, Dicke. Meinst du etwa mich? Ja, gehört. Der Mutter hat sich vom ergriebenen Käse auf der Pizza flachlegen lassen. Was ist los? Pass auf, was du sagst, du kleiner Sticker. Man erzählt sich auch, dass deine Schwester sich von zwei Hamburger zu einem Sandwich hat überreden lassen. Ich komme gleich runter zu dir, du kleiner, widerlicher Nasenbubbel. Ja, und ihr gehört, dein Vater ist mit einem gemischten Salat abgehauen. Jetzt reicht es aber, ihr drei zu großgeradene Gemüsehämorrhiden. Und dein Bruder sitzt schon sieben Monate in der Ketchupflasche. Aaaaaaah!